Alle sagen, um Deutsch zu lernen, musst du sprechen. Ich sage, das ist falsch. Du kannst fließend Deutsch lernen, ohne auch nur ein Wort zu sagen. Und das erkläre ich dir in diesem Video. Schritt für Schritt. Ich weiß, wie es ist. Als ich mit Deutsch angefangen habe, war ich überzeugt, wenn ich nicht spreche, werde ich nie gut. Also habe ich mich gezwungen zu reden. Das Ergebnis? Ich war nervös, mein Herz raste und mein Kopf war leer. Manchmal habe ich etwas gesagt. Manchmal war ich still. Ich habe ein bisschen gelächelt. Ich habe genickt. Aber ich habe mich nicht sicher gefühlt. Es war schwer, in der Schule, im Supermarkt, auf der Straße, sogar im Internet. Wenn ich Deutsch gesehen oder gehört habe, wurde ich nervös. Ich wollte etwas sagen. Ich wollte sprechen. Aber es ging nicht. Mein Deutsch war langsam, mein Deutsch war kaputt, und es fühlte sich nicht wie ich an. Die Wörter, die ich kannte, waren plötzlich wie ausgelöscht. Jedes Gespräch fühlte sich an wie eine Prüfung, und ich habe sie immer wieder nicht bestanden. Es war frustrierend, fast schmerzvoll. Ich hatte das Gefühl, dass all meine Mühe umsonst war. Doch irgendwann kam der Moment, an dem ich etwas Entscheidendes begriffen habe. Man kann eine Sprache lernen, ohne sie von Anfang an zu sprechen. Genau wie Kinder. Sie hören monatelang nur zu, beobachten, nehmen alles auf. Und wenn sie schließlich den Mund öffnen, ist schon so viel in ihrem Kopf vorbereitet. Und genau das möchte ich dir heute zeigen. Du musst dich nicht zwingen zu sprechen. Du darfst Deutsch aufsaugen wie ein Schwamm. Mit der Zeit habe ich herausgefunden, dass es dafür verschiedene Methoden gibt. Diese Methoden stelle ich dir heute in diesem Video vor. In den nächsten Kapiteln bekommst du konkrete Tipps, wie du, ganz ohne selbst zu sprechen, dein Deutsch Schritt für Schritt verbessern kannst. Kapitel 1: Warum du am Anfang nicht sprechen musst. Vielleicht hast du schon oft gehört: Sprich von Anfang an, sonst lernst du nie. Ich habe das auch geglaubt. Und genau das hat mich blockiert. Am Anfang dachte ich, je mehr ich spreche, desto schneller werde ich gut. Also habe ich mich gezwungen. Ich habe in der Schule geantwortet, im Supermarkt versucht, etwas zu sagen und sogar im Internet Kommentare geschrieben, immer mit einem Kloß im Hals. Das Ergebnis? Ich war nervös, mein Herz schlug wie verrückt und mein Kopf war leer. Die Wörter, die ich im Kopf hatte, verschwanden im entscheidenden Moment. Irgendwann habe ich mich gefragt: Warum können Kinder monatelang einfach nur zuhören? Und plötzlich sprechen sie. Sie sitzen da, beobachten, hören die Stimmen ihrer Eltern, verbinden Wörter mit Bildern, Geräuschen, Gefühlen. Sie sprechen nicht, und trotzdem lernen sie. Da habe ich verstanden: Sprechen ist nicht der erste Schritt. Der erste Schritt ist Verstehen. Der erste Schritt ist, die Sprache in dein Ohr, in dein Gehirn, in deinen Alltag zu holen. So wie ein Schwamm, der Wasser aufsaugt. Und weißt du was? Als ich aufgehört habe, mich zu zwingen zu reden, ist der Druck von mir abgefallen. Plötzlich war Lernen nicht mehr Kampf, sondern Entdeckung. Ich konnte zuhören, ohne Angst. Ich konnte lesen, ohne die perfekte Aussprache im Kopf zu haben. Wenn du am Anfang nicht sprichst, heißt das nicht, dass du faul bist. Es heißt, dass du deinem Gehirn die Chance gibst, eine stabile Grundlage zu bauen. Sprechen wird kommen,
und es wird leichter sein, als du denkst. Kapitel 2: Die Macht des Zuhörens. Wenn du eine Sprache lernen willst, ist Zuhören oft der unterschätzte Schlüssel. Viele denken, Zuhören ist passiv. Ich muss aktiv sprechen, um zu lernen. Aber das stimmt nicht. Zuhören ist nicht passiv. Es ist wie ein Training für dein Gehirn. Jedes Mal, wenn du Deutsch hörst, passiert im Hintergrund etwas. Dein Gehirn erkennt Klänge, speichert Rhythmen, verbindet Wörter mit Situationen. Erinnerst du dich daran, wie du deine Muttersprache gelernt hast? Du hast als Baby nicht gesprochen. Du hast zugehört. Stundenlang. Jeden Tag. Die Stimmen deiner Eltern, das Lachen deiner Geschwister, Geräusche auf der Straße, all das hat dich geprägt, bevor du ein einziges Wort gesagt hast. Genauso kannst du heute Deutsch lernen. Stell dir vor, du umgibst dich jeden Tag mit der Sprache. Ein Hörbuch am Morgen, ein Podcast beim Kochen, ein deutsches Lied im Auto. Du musst nicht alles verstehen. Es reicht, wenn dein Ohr sich an den Klang gewöhnt. Am Anfang hörst du vielleicht nur einzelne Wörter heraus. Nach einigen Wochen erkennst du Sätze. Und irgendwann verstehst du ganze Geschichten, ohne Übersetzung. Das Tolle daran? Du nimmst Druck raus. Du lernst ganz nebenbei, während du etwas anderes machst. Und dein Gehirn baut eine solide Basis auf, ohne dass du dich quälst. Zuhören ist wie Wasser für eine Pflanze. Jeden Tag ein bisschen. Und dein Deutsch wächst ganz von selbst. Kapitel 3: Lesen. Der geheime Booster für dein Deutsch. Lesen ist wie ein Abkürzungsweg beim Sprachenlernen. Viele denken, Lesen sei nur für Fortgeschrittene. Aber in Wahrheit kannst du schon von Anfang an damit starten, und es wird dein Deutsch enorm verbessern. Als ich selbst angefangen habe, Deutsch zu lernen, habe ich jeden Text gemieden. Ich dachte, ich verstehe sowieso nichts, warum soll ich lesen? Das war ein Fehler. Denn Lesen hilft dir, Wörter zu sehen, zu merken und zu verstehen, ohne den Stress, sofort sprechen zu müssen. Wenn du liest, hast du Zeit. Du kannst Sätze wiederholen. Du kannst Wörter nachschlagen, wenn du willst. Oder sie einfach im Kontext verstehen. Dein Gehirn speichert nicht nur einzelne Wörter, sondern ganze Strukturen. Fang klein an. Lies Kinderbücher, einfache Dialoge, kurze Nachrichten für Deutschlerner. Wichtig ist nicht, dass du jedes Wort verstehst, sondern dass du dran bleibst. Ich erinnere mich, wie ich jeden Abend eine kleine Geschichte gelesen habe. Am Anfang war es mühsam. Nach ein paar Wochen hat mein Gehirn Muster erkannt. Ich musste weniger nachschlagen. Die Wörter blieben von allein hängen. Das Beste: Beim Lesen hörst du die Sprache in deinem Kopf. Das trainiert dein Sprachgefühl. Und das wirst du später beim Sprechen spüren. Lesen ist wie ein stiller Lehrer, der dich Schritt für Schritt begleitet. Je mehr du liest, desto schneller wirst du die Sprache verstehen, ohne dass es sich wie Lernen anfühlt. Kapitel 4: Den Alltag auf Deutsch denken. Vielleicht glaubst du, dass man nur dann lernt, wenn man laut spricht. Aber es gibt einen stillen Weg, der genauso mächtig ist. In deinem Kopf auf Deutsch denken. Am Anfang wirkt das ungewohnt. Dein Gehirn möchte automatisch in deiner Muttersprache denken. Das ist normal. Und genau deshalb musst du es trainieren. Fang klein an. Siehst du einen Tisch? Sag in deinem Kopf: Das ist ein Tisch. Er ist braun. Holst du dir ein Glas Wasser? Denk: Ich trinke jetzt Wasser. Es ist kalt. Diese einfachen Gedanken sind wie kleine Samen. Wenn du sie jeden Tag pflanzt,
wächst daraus ein Wald aus Sätzen, die ganz automatisch kommen. Du musst nicht perfekt sein. Sag nicht: „Oh, ich weiß den richtigen Artikel nicht. Also sage ich lieber nichts." Nein, sag es trotzdem in deinem Kopf. Dein Gehirn lernt auch aus unvollkommenen Sätzen. Nach einer Weile wirst du merken, es geht schneller. Deine Gedanken fließen auf Deutsch. Und manchmal ertappst du dich dabei, dass du automatisch einen Satz in deinem Kopf bildest, ohne bewusst darüber nachzudenken. Das ist der Moment, in dem Deutsch nicht mehr nur eine Sprache ist, die du lernst, sondern eine Sprache, in der du lebst. Und das kannst du tun, ohne ein einziges Wort laut zu sagen. Kapitel 5: Dein 30-Tage-Plan ohne Sprechen. Leise Lernen braucht Struktur. Struktur nimmt dir den Druck. Hier ist ein einfacher Plan für 30 Tage. Jeden Morgen hörst du 10 Minuten leichtes Deutsch. Wähle Geschichten, Dialoge oder langsame Podcasts. Wenn du etwas verstehst, nicke und lass es weiterlaufen. Nach dem Hören liest du 5 Minuten einen sehr einfachen Text. Lies mit den Augen, ohne laut zu sprechen. Markiere nur Wörter, die immer wieder erscheinen. Mittags denkst du 2 Minuten deinen Alltag auf Deutsch. Sag dir im Kopf, was du gerade tust. Halte die Sätze kurz und freundlich. Am Nachmittag schaust du 5 bis 10 Minuten ein Video mit Untertiteln. Lies die deutschen Untertitel mit den Augen mit. Stoppe nur, wenn du eine Szene wirklich genießen willst. Abends machst du 3 Minuten Echo im Kopf. Höre einen Satz und sprich ihn nur innerlich nach. Achte auf Rhythmus, Pausen und Melodie. Einmal am Tag sammelst du 3 Mini-Phrasen. Schreibe sie in ein Notizbuch oder in eine App. Lies sie vor dem Schlafen still im Kopf. Einmal pro Woche machst du einen sanften Check-in. Frage dich: Was verstehe ich heute leichter als letzte Woche? Notiere ein Beispiel aus Hören, Lesen oder Denken. Halte die Materialien sehr leicht. Ziel ist 90 bis 98% Verstehen ohne Wörterbuch. Wenn du zu oft nachschlagen musst, wähle etwas Einfacheres. Belohne dich für kleine Schritte. Eine Tasse Tee nach dem Hören zählt. Eine Folge deiner Lieblingsserie zählt auch. Erwarte keine Wunder an Tag 1. Erwarte kleine, ruhige Fortschritte jeden Tag. Nach 30 Tagen spürst du mehr Ruhe, mehr Klang, mehr Sinn. Dann kommt das Sprechen fast von selbst. Nicht aus Druck, sondern aus Gewohnheit, Vertrauen und Freude.